Du liebst mich nicht. Ich habe das Gefühl, dass du mich nicht liebst. Du hast das Gefühl, dass ich dich nicht lieben würde. Wie kommst du denn da drauf? Jeder liebt dich doch. Nur nicht alle wissen es, dass sie dich lieben. Sie haben es bis jetzt noch nicht realisiert. Du bist doch das Wunderbarste überhaupt. Wie kannst du überhaupt auf den Gedanken kommen, dass dich jemand nicht liebt? Wie kann ich auf den Gedanken kommen, dass ich nicht geliebt werde? Und wer bilde ich mir überhaupt ein, zu sein, dass ich geliebt werden bräuchte? Ich? Ach, ist das ich? Das will gesehen werden und geliebt werden. Oh, du schönes Ich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich. Ich liebe dich. Nein! Ich fühle mich aber nicht von dir geliebt. Das sind doch nur hohle Worte. Du gibst mir nicht das Gefühl. Du gibst mir nicht das Gefühl, dass du mich liebst. Wer bilde ich mich hier ein, zu sein, dass ich glauben kann, dass ich nicht geliebt werde? Dass ich nicht geliebt werde. Ich habe das Gefühl, dass ich nicht von mir geliebt werde. Liebe dich selbst. Erkenne dich selbst. Liebe dich selbst. Erkenne dich selbst. Liebe dich selbst. Erkenne dich selbst. Ich soll mich selbst lieben? Wie komme ich darauf, dass ich mich selbst nicht lieben würde? Hasse ich mich denn, weil ich so rumjammere? Ich fühle mich nicht geliebt. Darum hasse ich mich. Weil ich so rumjammere? Ich bin so klein und belanglos. Keiner liebt mich. Ich könnte ja sterben. Ich könnte ja sterben und keiner würde es interessieren. Ich könnte sterben und niemand würde es interessieren. Kannst du es wirklich wissen? Kannst du wirklich wissen, dass sich keiner für dich interessiert? Interessierst du dich denn für jemanden? Außer für dich selbst. Ja, ich interessiere mich schon für andere Ichs, weil das gibt mir das Gefühl, ich bin dann auch ein Ich. Du, ich, ja, schon gibt's die Ichs. Schon können wir an der Trennung festhalten, dass da verschiedene Wesen sind. Verschiedene Wesen und im Schmerz und der Traurigkeit der Trennung habe ich dann das Gefühl, es gibt mich und ich kann dann da drin existieren. Für ein paar Momente gibt das mir Bestätigung, dieses Gefühl, dass ich nicht geliebt werde.
Ist es das, was du willst? Bestätigung, dass du geliebt wirst, dass es dich gibt? Willst du Bestätigung haben? Manchmal. Zeig mir dein Ich, das sich nicht geliebt fühlt. Oh, du bist so tricky. So tricky. So trickreich. Oh, voller Tricks. Wie ist das jetzt mit dem Ich? Es gibt es nicht. Darum kann es auch nicht sterben. Es ist nicht geboren worden, darum kann es auch nicht verschwinden. Du kannst es nicht loswerden, weil es keiner hat. Es will sich selbst loswerden, damit es sich bestätigen kann, damit es bleiben kann. Was ist dieses Ich? Und wer will das wissen, natürlich? Das ist natürlich auch die Frage. Wer hat was gegen das Ich? Das Ich selbst? Mag das Ich nicht? Ich mag mich nicht? Ich liebe mich nicht? Oh, du musst dich lieben, du musst dich selbst erkennen. Ich liebe mich, ich erkenne mich selbst. Du musst dich selbst nicht lieben, du musst dich selbst nicht erkennen. Ah, ah, ja. Ja, ja. Oh, ja. Ich. Haft. Ist das Ich ein Gefängnis? In dem etwas festhaftet, was eigentlich frei ist. Frei von einer Ich-Geschichte, frei von jeglichen Verstrickungen. Und die Verstrickung und das Ich, wann tauchen die auf? Jetzt? In der Zukunft, später. Du hast wieder Angst vor den Verstrickungen, vor dem Leiden, vor dem, dass du nicht geliebt wirst, dass du nicht lieben kannst, dass du nicht richtig lieben kannst. Hast du jetzt Angst? Gibt es dich jetzt wieder als ein Ich, das sie über Angst definieren kann? Ich, da ist ein Ich, schon wieder ich, schon wieder ich, es geht um mich, schon wieder um mich, ich kümmere mich um dich. Ich sorge mich um dich. Ich, es ich schon wieder. Wo ist das Ich? Wenn du es finden willst. Wer sucht das Ich? Wer findet kein Ich? Wer hat kein Ich? Wer will ich sein? Wer will ich nicht sein? Ich, icht, es icht, icht, es ist die Gicht. Icht, Licht, Icht, Licht, Dicht, Wicht, Geschicht, Icht, Nicht, Bricht, Sicht, Pflicht, Ich. Haftigkeit. Die Ich-Haftigkeit.
Ich bin. Ich bin. Ich bin's. Ja, ich, kennst mich doch. Du hast doch eine Geschichte von mir. Ja, ich bin's doch. Du weißt doch, wer ich bin. Der mit dem Namen und der Form. Ja, du kannst dich doch an mich erinnern in irgendwelchen Zusammenhängen, in denen wir uns gesehen haben. Ja, ich auch. Ja, hier. Jede Erinnerung ist einzigartig und verändert sich über die Zeit. Was? Wieso? Ich schon wieder. Ich habe schon wieder Angst, mich nicht lieben zu können, dich nicht lieben zu können, die Welt nicht lieben zu können, das Leben nicht lieben zu können. Ich ist Angst. Ich ist Widerstand. Ich ist. Ich ist die Blockade. Das Ich ist die Blockade. Ich bin die Blockade. Ich blockiere mich selbst. Ich bin schuld. Ich bin verantwortlich. Ich bin doof. Ich bin schön. Ich bin wunderbar. Ich bin das Leben. Ich bin die Liebe. Ich bin der Himmel und die Hölle. Ich bin das Paradies und die Erde. Ich bin nichts. Ich bin alles. Ich bin nur ein Labersack. Ich bin nur eine Labertüte. Ich bin nur ein Quasselkasper. Ich bin nur ein Narr. Ich weiß nichts. Ich weiß nichts. Ist aber schon ganz schön viel, wenn du nichts weißt. Das musst du erst mal wissen.